Circa 4.980 € an Kaltmiete im Schönwald-Perlach. Insgesamt 192 Quadratmeter an Wohnfläche auf 4 Etagen, Baujahr 2026. Panoramakamin mitten im schönen Wohnbereich mit ca. 57 Quadratmeter Wohnfläche. Schiebetür auf und man steht im großflächigen 150 Quadratmeter großen Privatgarten. Im Untergeschoss haben wir einen Hobbyraum, entweder Fitnessraum oder Heimkino. Dann geht es ins Obergeschoss hoch. Im Obergeschoss haben wir ein Badezimmer mit Fenster und ebenerdiger Dusche, sowie 2 oder 3 Schlafzimmer, entweder als Homeoffice auch nutzbar. Im Dachgeschoss ist genügend Platz für die Eltern mit Ankleider, Homeoffice oder Yoga-Bereich. Ein sehr großflächiges Badezimmer mit Badewanne, Dusche und das Schlafzimmer.